Und runter, hoch und runter. Weißt du das nicht? Das ist cool. Bleib, lass, Alter. Gib ihr einen Kuss. Geh ran. Bewegt den Kopf. Bewegt den Kopf. Näher. Küss sie. Oh mein Gott. Schau mal. Das ist das stille Spiel. Bei diesem Spiel muss man vollkommen still sein. Wie war das? Verstehen alle die Regeln und machen keinen Mucks? Alles klar. Gut, dann geht's los. Rachel, deine Aufgabe beim stillen Spiel ist es, am elektrischen Lolli zu lecken. Bist du bereit? Puh, gut. Wow. Unsere erste Pantomimen war wirklich toll. Oh ja. Gut gemacht. Ja. Stark. Verdammt. Die Latte liegt hoch. Das ist schwer, das zu toppen. Ja, stimmt. Bei der nächsten Aufgabe tritt unser Freund Jules an und hilft Pupis, diese tödliche Weeper zu küssen. Was für eine Schlange ist das? Das ist eine Texas-Klapperschlange. Oh, das ist ein gemeines kleines Biest. Wie fühlst du dich, Pupis? Ist die giftig? Sind wir soweit? Los, los, los. Los, hol dir den Kuss. Du musst näher ran. Näher. Noch näher. Näher. Hoch und runter, hoch und runter, hoch und runter. Weißt du das nicht? Das ist cool. Bleib, bleib. Gib dir einen Kuss. Geh ran. Beweg dir den Kopf. Beweg dir den Kopf. Näher. Küsse ihn. Oh mein Gott. Noch einen Kuss, noch einen Kuss. Los, los, los. Wir haben es nicht drauf. Komm schon, Pupis. Du musst es nochmal machen, Alter. Oh mein Gott. Einmal. Du schaffst das. Da. Berühr den Schwanz. Na, mach schon. Los, Mann. Komm schon, Mann. Oh mein Gott. Du hast es geschafft. Ein kleines Küsschen. Ein Kuss. Oh mein Gott. Oh, du meine Güte. Rachel und Pupis fordern Stevo heraus. Ich muss dich retten. Ich rette dich. Ich muss Jeff retten. Au. Au. Scheiße. Ich hab auch so einen. Ich hab ihn nicht rausbekommen. Und dieser Junge strotzt geradezu vor Zuversicht. Hier steht unser dritter Teilnehmer, Stevo, vor der Skateboard-Guillotine. Wow. Ein lautstarker Angeber. Hat um ihm gequatscht, Alter. Und? Ganz nach oben. Wirklich? Ganz hoch. Er ist mutig. Wow. Ist echt auch ganz der Kerl. In Ordnung. Auf drei, zwei, go. Ich hab vergessen, dass ich still sein muss, Alter. Ja. Gut. Wir haben unsere Sieger. Und wir haben Stevo. Oh. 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 Vielen Dank.